Moin Leute, herzlich willkommen zu diesem Video. Heute für euch die QB Blizzard von Leslie. Wir haben hier 15 kubische Kanonenschläge enthalten, in einem so einem Karton oder in einer so einer Schachtel, gekauft bei Zimmermann. Die NEM beträgt ca. 58,5 Gramm für alle 15 Stück. So sieht ein einzelner kubischer Kanonenschlag von Leslie aus, von den QB Blizzard. Genau, ein sehr interessantes Design hier mit dem Drachen drauf, also ich finde das echt cool gemacht, muss man schon sagen. Eine NEM pro Stück steht hier leider nicht drauf. Die Verarbeitung ist auch eigentlich recht gut, muss ich sagen. Und ja, jetzt kommt es nur noch auf Knall drauf an. Und ich würde sagen, wir testen die Teile einfach mal und ich wünsche euch viel Spaß. Bis gleich. Die QB Blizzard von Leslie aus dem Zimmermann von 2017 für 7 Euro, 50 Stück. Das war schon mal ein Puffer. Den zweiten. Ja, und die letzten beiden waren nur noch ein Verpuffer. Also taugen auch nicht wirklich die Bohne. Schade.